I do a line for you. What a thing to do. An dich zu glauben, wenn du gerade an dir zweifelst. Ich verspreche, dich mit deinen Sorgen niemals alleine zu lassen. Wir sind jetzt mehr denn je ein Team. Ich verspreche, dir, soweit ich kann, Hilfestellung dabei zu geben, dein Chaos in ein geordnetes Chaos zu bringen. Ich verspreche dir, dass ich alles dafür tun werde, dass wir unsere Liebe als Geschenk ansehen und niemals als selbstverständlich annehmen werden. Dass wir trotz Alltag und Stress uns immer darüber klar sein werden, was für ein großes Glück wir beide haben. Philipp, ich liebe dich. Du wirst, egal was passiert, immer ein Teil von mir sein. Liebe Hannah, ich verspreche dir, dich immer mit Liebe zu verabschieden. Und das mag ein Kuss sein, eine Umarmung oder auch einfach ein tägliches Ich liebe dich und fahr bitte vorsichtig, Schatz. Ich verspreche dir natürlich auch immer den ersten Schluck aus der Wasserflasche. Ich werde das immer beibehalten. Ich werde dir immer ein Bett machen, wenn du vom Dienst kommst, dass du das nicht noch zu Hause machen musst, sondern etwas, wo du dich direkt wohlfühlst und dich ausruhen kannst. Und ich bin einfach unglaublich, unglaublich froh, dich an meiner Seite zu wissen. Du machst mich zu einem besseren Menschen in allen Formen, die ich mir vorstellen kann. Da verspreche ich dir auch, dir immer dankbar zu sein für das, was du für mich tust, was du für uns, für unsere Beziehung und unsere Liebe tust und was du mir jeden Tag immer gibst und geben wirst. Deshalb frage ich jetzt dich, Philipp, so schwer es fällt, muss mich mal anschauen. Danke. Willst du diesen Bund fürs Leben mit Hannah schließen? Sie für immer achten? Ihr ehrlich begegnen und Verantwortung für eure gemeinsame Zukunft übernehmen, in guten wie in schlechten Tagen? Ja, ich will. So frage ich auch dich, Hannah. Willst du diesen Bund fürs Leben mit Philipp schließen? Ihn für immer achten, ihm ehrlich begegnen und Verantwortung für eure gemeinsame Zukunft übernehmen, in guten wie in schlechten Tagen. Ja, ich will. Was euch in den letzten 17 Jahren so verbunden hat, habt ihr die Grundpfeiler für eine lebenslange Bindung gefunden und gefestigt. Ich wünsche euch Gesundheit, Kraft, Freude und Glück für die nächsten Jahrzehnte. Begegne dieser Liebe immer mit Demut, Respekt und Ehrfurcht. Behaltet sie in Ehren
Sie ist keine Selbstverständlichkeit. Gepaart mit meinen Ratschlägen von vorhin wünsche ich euch, dass die Zukunft erfüllt, was ihr euch heute erträumt, dass ihr weiterhin immer ein Ohr füreinander habt, sodass Philipp Hannah im gleichen Maße ermutigt, wie Hannah Philipp erdet. Und dass ihr an euren Hochzeitstagen in 10, in 20, in 50 Jahren immer wieder zurückblicken und sagen könnt, im Großen und Ganzen haben wir alles richtig gemacht und sind die Dinge so geworden, wie wir sie uns ausgemacht haben. Danke, dass du mir mit Philipp einen großen Bruder geschenkt hast. Ich bin sehr stolz auf euch und nun schlage ich vor, dass wir unsere Gläser erheben auf meine geliebte Schwester Hannah, auf Philipp und auf all die kostbaren Erinnerungen, die wir gemeinsam teilen, auf die Liebe, die Familie und auf die Zukunft voller unvergesslicher Momente.